Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam ist in Medina. Medinas alter Name war Yathrib. Er hatte eine negative Bedeutung wie Unheil, Übel und Schaden. Aber unser Prophet sallallahu alaihi wasallam hat, als er auswanderte, den Namen dieser Stadt geändert, in der er die letzten 10 Jahre seines 63-jährigen Lebens verbracht hat. Er nannte die Stadt Taiba, was schön und angenehm bedeutet. Die Stadt wurde auch Medina Tul Risulallah, die Stadt des Gesandten Allahs, genannt, weil es die von unserem Propheten getroffenen Vorkehrungen waren, die sie zu der Stadt machten, wofür sie bekannt wurde. Auf dieser Grundlage wurde der dauerhafte Name der Stadt Medina. Medina wurde nach Mekka die zweitwichtigste heilige Stadt der Muslime. Medina, die während der Zeit unseres ehrenwerten Propheten und der folgenden 4 Kalifen die Hauptstadt war, ist auch das Zentrum der Verbreitung des Islams in die Welt. Heute befinden sich die Masjid an-Nabawi, die Moschee des Propheten, die jedes Jahr von Millionen Muslimen besucht wird, und der Rafda-i-Mutara, der reine Garten, das Grab des Propheten in Medina. Die Gründung einer neuen Gesellschaft in Medina. Vor der Auswanderung herrschte in Medina eine gespaltene soziale Struktur. Die Juden. Sie bestanden aus 3 Stämmen namens Qainuqa, Nadir und Quraita. Araber hingegen gehörten zu 2 getrennten Stämmen an, die Aws und Hazraj genannt wurden. Diese Stämme lebten in getrennten Stadtteilen und es gab regelmäßig Kriege zwischen ihnen. Blutfehden und Kriege störten die wirtschaftliche und soziale Struktur der Stadt. Das tägliche Leben war auch schwierig, da es keine gemeinsame Autorität und Ordnung gab. Abgesehen vom Judentum herrschte in der Stadt unter den Arabern der Götzendienst. Sie verehrten verschiedene Götzen, insbesondere den Götzen Manat. Als unser Prophet sallallahu alaihi wasallam Medina mit der Identität einer Stadt wieder aufbaute, vollbrachte er einige Werke, die Frieden und Ordnung zwischen den unterschiedlichen Glauben und Stämmen herstellten. Infolge dieser Bemühungen hat sich Medina zu einer Stadt des Friedens und des Wohlbefindens entwickelt, in der verschiedene Gemeinschaften und Überzeugungen zusammenleben konnten. Der Bau des Masjid an-Nabawi. Eines der ersten Dinge, die unser ehrenwerter Prophet in Medina tat, war der Bau einer Moschee, in der die Muslime zusammenkommen und beten konnten. Als Ort dieser Moschee wählte er den Ort aus, an dem sich sein Kamel am Eingang zu Medina als erstes niedersetzte. Das Landtier gehörte 2 Waisenkindern namens Sahel und Suhail. Sie wollten diesen Ort stiften, aber unser Prophet sallallahu alaihi wasallam akzeptierte dies nicht. Abu Bakr bezahlte den Wert des Landes über 10 Dinare aus und der Bau der Moschee begann sofort. Die Moschee, die eine äußerst einfache Architektur hatte einen Steinsockel im unteren Teil und im oberen Teil wurden Lehmziegel verwendet. Einige Palmen auf dem Grundstück wurden als Säulen verwendet, während das Dach mit Palmenzweigen und Blättern bedeckt wurde. Der ehrenwerte Prophet selbst arbeitete am Bau der Moschee mit, deren Bau 7 Monate dauert. Die Qibla der Moschee, die 3 Türen hatte, war Jerusalem. 16 oder 17 Monate nach der Hijra wurden die Gebete in Richtung Jerusalem verrichtet, bis die Richtung der Qibla in Kaaba geändert wurde. An Masjid an-Nabawi wurde ein speziell bestatteter Bereich namens Sufa gebaut, der mit Palmenzweigen bedeckt wurde. Dieser Ort war den armen und einsamen Muslimen ohne Obdach gewidmet. Darüber hinaus wurde dies ein Zufluchtsort für Gefährten, die sich Wissen aneignen wollten. Diejenigen, die durch ihren Aufenthalt hier eine Ausbildung erhielten, wurden als Ali Sufa oder Ashabi Sufa bezeichnet. Der ehrenwerte Prophet wählte grundsätzlich seine Gefährten, die er nach außerhalb Medinas sandte, um den Islam zu lehren, oder die Boten, die er für verschiedene Aufgaben sandte, aus der Ashabi Sufa aus. Es wurden auch einige aneinandergereihte Räume auf der anderen Seite der Masjid an-Nabawi angebaut. Diese Räume waren dem Propheten sallallahu alaihi wasallam und seiner Familie vorbehalten. Die Wände dieser Räume waren ebenfalls aus Lehmziegeln gebaut und die Dächer mit Palmenzweigen und Blättern zugedeckt. Unser ehrenwerter Prophet, der während der Bauzeit als Gast im Hause Abu Ayyub al-Ansaris wohnte, zog mit seiner Familie hierher, als der Bau abgeschlossen wurde.